Wir alle lachen bei lustigen Geschichten oder Momenten. Aber hast du mal versucht, einfach aus dem Bauch heraus zu lachen? So ganz ohne Auslöser? Genau darum geht's beim Lach-Yoga. Der Körper kann nicht zwischen künstlichem und natürlichem Lachen unterscheiden. Das Tolle daran, es entstehen die gleichen positiven Effekte. Mit Lach-Yoga kannst du diese bewusst nutzen. Selbst wenn du zuerst etwas Hemmungen hast, wirst du schnell merken, dass die Lachübungen einen positiven Einfluss auf dein Wohlbefinden haben. Also, los geht's! Mit der Aufwärmübung aktivierst du dein Begeisterungszentrum und baust Hemmungen ab für die eigentlichen Übungen. Gehe im Kreis und klatsche dabei in die Hände. Den Rhythmus kannst du frei wählen. Wiederhole dabei die Silben Hoho und Haha. Wir starten mit dem Löwenlachen. Stelle dich aufrecht hin. Halte beide Hände neben deinen Kopf, so wie Löwenpranken. Reiße deinen Mund weit auf und strecke dabei die Zunge heraus. Brülle so laut und so fröhlich, wie du nur kannst. Jetzt bist du warm gelacht, also weiter geht's. Stell dir vor, du hast gerade eine scharfe Suppe gegessen. Die Schärfe bringt dich ins Schwitzen. Öffne deinen Mund und atme ein und aus. Mit einer Hand fächerst du dir Luft zu. Dabei lachst du so laut, wie du kannst. Dieses Lachen nimmst du mit in unsere letzte Übung. Pflücke eine imaginäre Blume, rieche an ihr und atme dabei ganz tief ein. Halte kurz den Atem an und lache dann die übrige Luft laut wieder aus. Das Beste am Lach-Yoga: durch das intensive Luftholen beim Lachen wird deinem Gehirn mehr Sauerstoff als sonst zugeführt. Das kann deine Konzentrationsfähigkeit und Vitalität verbessern. Du kannst diese Übungen beliebig oft wiederholen. Kleiner Tipp: zu zweit macht es gleich doppelt so viel Spaß.